Wir hatten ja auch Musik angekündigt. Eigentlich liegt die Gitarre immer noch auf dem Lastwagen, aber wir haben eine Ersatzgitarre gefunden und hier gibt's jetzt Musik direkt aus Rheinsberg. Ja, Deutschland macht wieder mit weltweit, ne? Nach dem Zweiten Weltkrieg ging ja die Parole nie wieder Krieg. Und als die Bundesrepublik aufgerüstet wurde, gab es die Bewegung ohne uns. Diese zwei Slogans wurden jetzt zusammengefasst und das heißt nie wieder Krieg ohne uns. Und dafür brauchen wir natürlich auch ein neues Liedgut für unsere Jungs und Junginnen in aller Welt. Denn wie sagt man doch so schön, wo man singt, da lass dich ruhig nieder. Und darum geht es uns schließlich, um Niederlassungen. Hier also mein Vorschlag für ein neudeutsches Volksliedgut für unsere Jungs und Junginnen in der ganzen Welt. Wenn die bunten Fahnen wehen, zieht die Eingreiftruppe aus. Wir wollen ferne Länder sehen, bleiben nicht mehr brav zu Haus. Ölfelder winken, leuchten von ferne her, Länder versinken im Bombenmeer. Hoch aus dem Awatz schauen wir nach dem Bösen aus. Lasst uns die Taliban verhauen, denn sie sind uns ein Graus. Gegen die bösen Mächte lasst uns zu Felde ziehen. Lasst aller Völkerrechte im Bombenhagel verglühen. Lasst aller Völkerrechte im Bombenhagel verglühen. Wir liegen vor Madagaskar und bekämpfen die Piraterie. Für die Freiheit vom großen Zaster gegen eingeborenen Anarchie. Land überfällt, dann sind alle anderen so still, ja so still, weil ein jeder von satten Profiten träumt und sein kleines Stück vom großen Kuchen will. Lasst uns in den Kongo flitzen, deutsche Interessen schützen, Diamanten, Kobalt, Gold, alles gibt's dort, was ihr wollt. Trulla, trulla, trullala, deutsches Heer in Afrika, befreit die Neger von der Qual, schützt das deutsche Kapital. Wir schicken unsere Schiffe in den Libanon, das ist toll, das ist toll. Wir erfüllen dort eine robuste Mission, was immer das heißen soll. Schießt, Jungen, schießt, dass das Blut in Strömen fließt. Um Araber ist nicht schade, recht hat immer Israel, denn es geht um unser Öl. Heut bomben wir Gaddafi weg und morgen den Assad. Mugabe muss noch in den Dreck und Castro am Bazar hat. Wer Schurke und Diktator ist, bestimmen wir alleine. Und wer uns nicht die Füße küsst, dem machen wir halt Beine. Lasst uns nach Afghanistan ziehen, Fallera. Dorthin, wo die Mohnfelder blühen, Fallera. Wir sind dorthin gegangen, Bin Laden einzufangen, denn der steckt bestimmt hinter einem Busch. Wir sind dorthin gegangen, Bin Laden einzufangen, denn der steckt bestimmt hinter einem Busch. Buschvater oder Buschsohn, also das ist jetzt egal. Für das deutsche Kapital. Besser als die blöden Amis sind wir Deutschen allemal. Weltherrschaft und Recht auf Reibach, auch im Namen unseres Landes. Glüh im Glanz des Bombenhagels, glüh im Scheine des Weltenbrands. Stay.